So, ich zeige euch heute, wie man das Vorzelt vom Big Willow montiert. Ich habe es hier schon dabei. Das Zelt ist auch schon vorbereitet und wir legen jetzt einfach mal los. Zuerst musst du sicher gehen, dass die Spannstange vom Seitenfenster in der dafür vorgesehenen Öffnung über dem Reißverschluss sitzt. Wenn du das Vorzelt aus der Transporttasche genommen hast, fädelst du die Kederleiste in die dafür vorgesehene Schiene an der Bodenplatte des Dachzeltes ein. Hier kann es helfen, die Bodenplatte mit der Leiter leicht nach oben zu neigen, damit du gut an die Schiene kommst. Dann nimmst du die Leiter ab, damit sie dir nicht im Weg ist. Bitte beachte, dass keine Person im Dachzelt liegt, wenn die stützende Leiter entfernt wird. Jetzt verbindest du das Vorzelt mit Hilfe des Reißverschlusses rundherum am Überhang vom Dachzelt. Durch einen eingebauten Reißverschluss kannst du dein Vorzelt auf zwei Höhen einstellen, um es an dein Fahrzeug anzupassen. Mit Hilfe der mitgelieferten Heringe kannst du das Vorzelt am Boden fixieren. Zu guter Letzt musst du nur noch die zuvor abmontierte Leiter wieder an das Dachzelt anbringen. Im Lieferumfang befinden sich zusätzlich zwei Teleskopstangen und Spannschnüre. Mit diesen kannst du ein zusätzliches Vordach abspannen und dein Camp noch größer und gemütlicher gestalten.